und ich wollte dir von der Junglune vertellen, das sich vor uns Zähltasch insette. Moin, ich bin Marlene Tellmann, ich komme aus Sedelsberg, das liegt im Saterland, und ich möchte Ihnen heute von den jungen Menschen erzählen, die sich für unser Saterfriesisch einsetzen. Als ich heute gebeten wurde, hier heute ein paar Worte zu sagen, da habe ich mich sehr gefreut. Nicht nur, weil ich auch an dieser Ausstellung mitarbeiten durfte, sondern vor allem, weil ich finde, dass es ein wunderbares Zeichen ist, bei dieser Ausstellungseröffnung, für eine Ausstellung, die zeigt, was eigentlich Minderheiten sind und vor allem, wer eigentlich die Minderheiten sind, jungen Menschen nochmal eine besondere Stimme zu geben. Kalle hat gerade schon ganz richtig gesagt, ich bin in einer saterfriesischen Familie aufgewachsen. Zu Hause oder vor allem in der Familie von meinem Vater wurde immer viel saterfriesisch gesprochen und das habe ich immer als ein riesiges Geschenk und ein großes Privileg gesehen. Und deswegen war für mich eigentlich auch ziemlich schnell klar, dafür möchte ich mich, wie viele andere in meiner Familie es auch vor mir schon getan haben, für diese Sprache einsetzen. Und das Erwachsenwerden als jemand, der in einer Minderheit aufwächst, ist nicht immer so super leicht, auch wenn es ein großes Privileg ist. Das Erwachsenwerden ist begleitet von gar nicht mal so einfachen Entscheidungen. Bleibe ich hier, ziehe ich weg, komme ich irgendwann wieder, wo gehe ich hin zum Studieren? Das sind natürlich Fragen, die sich viele junge Leute stellen. Aber ich erzähle Ihnen heute, warum das gerade für jemanden, der Teil einer Minderheit ist, vielleicht besondere Herausforderungen sind. Denn wir stehen immer so ein bisschen zwischen der Selbstverwirklichung, dem Ziel, sich selber die größten Möglichkeiten zu bieten und sich selbst zu verwirklichen und auf der anderen Seite etwas zu bewahren, das viel größer und älter ist als man selbst. Und dabei Entscheidungen zu treffen, wo man eigentlich hingehört und Herausforderungen zu haben, das ist manchmal aufregend, aber vor allem auch herausfordernd. Und ich möchte Ihnen heute insbesondere von 2 Herausforderungen erzählen, die mich und auch viele andere junge Menschen in Minderheiten begleiten. Das erste ist der Ort, an dem viele junge Menschen leben. Nämlich nicht mehr ganz hier, aber eigentlich auch noch nicht ganz woanders. Man steht so ein bisschen dazwischen. Und als ich vor 3 Jahren aus dem Saterland weg nach Münster gezogen bin, da habe ich mich gefragt, wie kann ich denn eigentlich weiterhin ein aktiver Teil meiner Minderheit sein, wenn ich doch gar nicht mehr ständig diese Sprache spreche und wenn ich doch gar nicht mehr so richtig mittendrin bin. Und auf diese Frage gibt es in meinen Augen keine 100%ige Antwort, aber ich habe für mich selber gelernt, dass Saterfriesisch sein, Teil einer Minderheit zu sein, viel mehr ist als Vokabeln, die man vielleicht nicht mehr weiß, Sätze, die vielleicht grammatikalisch irgendwann nicht mehr 100%ig passen oder Feste, an denen man nicht teilnehmen kann, sondern es ist der Klang der Sprache, den man aus der Kindheit kennt. Es ist das Gefühl, was man hat, wenn man Leute sprechen hört. Es ist die Gemeinschaft der Saterfriesen und ja auch die Gemeinschaft aller anderen Minderheiten, die immer bleibt. Dieses Gefühl, das bleibt, ob man im Saterland wohnt, in München oder vielleicht auch in Tokio, das Gefühl, zu dieser Minderheit dazuzugehören, das geht nicht weg. Vielleicht ist es mal stärker, vielleicht ist es mal schwächer, aber man bleibt immer Teil dieser Minderheit. Und immer wenn ich mich frage, Marlene, wozu machst du das eigentlich alles? Wofür ist das eigentlich alles gut? Dann denke ich daran, dass eigentlich meine ganze Familie sich über Generationen hinweg für diese Sprache eingesetzt hat. Insbesondere denke ich dann an meine Urgroßeltern, die ich Gott sei Dank alle kennenlernen durfte. Oma Adelheid und Opa Alfred und Oma Eta, die immer mit mir saterfriesisch gesprochen haben, die diese Sprache auch an mich weitergegeben haben und die sich eigentlich ihr ganzes Leben unermüdlich für diese Sprache eingesetzt haben. Und bei denen ich mir ziemlich sicher bin, dass sie so stolz wären, wenn sie heute sehen könnten, dass ihre Enkelin im Silter Kontor arbeitet und ihre Urenkelin heute vor ihnen steht und ihnen erzählt, warum ihr eigentlich der Spracherhalt so wichtig ist. Und deswegen haben wir einen ganz besonderen Antrieb, eine ganz besondere Motivation, die uns einfach, glaube ich, nicht aufgeben lässt. Und die zweite Herausforderung, die ich gerne noch nennen möchte, ist eine Balance, die wir auch in unserer ganzen Gesellschaft irgendwie möglichst gut versuchen zu halten, und zwar die Kommunikation zwischen Jung und Alt. Denn die ältere Generation und auch die Generation davor sind diejenigen, die das Fundament für den Spracherhalt und für das Engagement für den Spracherhalt bilden. Über Generationen hinweg, über Jahrzehnte und Jahrhunderte wurde diese Sprache weitergegeben. Und das ist was, worauf wir richtig stolz sein können und wofür wir sehr dankbar sein könnten, weil sonst würde wahrscheinlich der Spracherhalt, so wie wir ihn heute kennen, und auch die Sprache, wie wir sie heute haben, gar nicht mehr existieren. Aber die junge Generation, und davon möchte ich ja heute auch erzählen, das ist der Schlüssel zur Zukunft. Wir sind ja diejenigen, die es eines Tages auch weitergeben sollen und die eines Tages die Zukunft dieser Sprache sein werden.
Und die Balance zwischen den vielleicht auch manchmal unterschiedlichen Interessen und Vorstellungen von Sprache, von Kultur und vielleicht von der Art und Weise, wie man unsere Kultur kommuniziert, zu balancieren, das schaffen wir, glaube ich, ganz gut. Aber das ist trotzdem ein Balanceakt, den man auch gerade als junge Person in diesem Engagement immer mit sich trägt. Und vielleicht ist es auch gerade in meiner Generation, ich bin 21 Jahre alt, also noch recht jung, gar nicht mal so einfach, den Wert der Tradition zu vermitteln an Leute in meinem Alter, weil es nicht wie in der Generation von vielleicht meinen Urgroßeltern, meinen Großeltern selbstverständlich ist, sich für die Sprache einzusetzen oder sich in einem Kulturverein einzusetzen, sondern es ist eine sehr bewusste Entscheidung, die man für sich selber trifft und von der man sich ja auch selber immer wieder überzeugen muss, weil es eben nicht mehr ganz normal ist, sondern es ist etwas Besonderes, das zu tun. Und das ist schön, aber das ist auch herausfordernd. Und deswegen müssen wir neue Wege gehen, um junge Leute dazu zu bringen, das zu tun, sich weiter für diese Sprache einzusetzen. Aber es gibt gute Nachrichten. Denn wenn man mal gerade hier im ländlichen Raum in die Traditionsvereine guckt, in die Schützenvereine, in die Sportvereine, in die Bürgervereine, da sind super, super viele junge Leute. Da ist eine neue Generation von Menschen, die Tradition zu schätzen wissen. Und ich habe noch bessere Nachrichten. Es gibt auch eine neue Generation von Saartelfriesen. Und es werden immer mehr, die Lust haben, sich für den Spracherhalt einzusetzen, die Lust haben, diese Sprache weiterzugeben und sich für ihre Kultur einzubringen. Und ich glaube, mit diesem hoffnungsvollen Blick in die Zukunft, aber vor allem auch mit dem klaren Auftrag, die Herausforderungen von jungen Menschen anzuerkennen und vielleicht manchmal auch ein Auge zuzudrücken, wenn es vielleicht ein bisschen viel wird, damit können wir gleich in die Ausstellung gehen, uns das anschauen und ich bin gerne noch bereit für einige Gespräche, also kommt gerne auf mich zu. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit, vielen Dank an alle, die an dieser Ausstellung mitgearbeitet haben, aber auch vor allem an alle, die heute mitgekommen sind und die Interesse an dieser Kultur und an dieser Sprache haben, denn wir brauchen euch und uns alle, um diese Sprache weiterzubringen. Denn wenn keiner Interesse daran hat, dann brauchen wir es auch niemandem erzählen. Deswegen vielen Dank, dass Sie heute alle hier sind und dass Sie mir zugehört haben. Dankeschön.